Das aussieht, Alter. Commander Versio, Meldung. Wir sehen ein Bergungsteam der Rebellen, kommen aber zu spät, um die Saboteure zu ergreifen. Wie ist der Status des Todesstern-Schildgenerators? Schlimmer als erwartet. Keine Chance, sie wieder flott zu bekommen. Dann ist unsere Kampfstation angreifbar. Rebellen eliminieren und Rückkehr zu Corvus. Der Plan des Imperators muss klappen. Ja, Sir. Haas kommt mit. Und Miko, wir brauchen Deckung. Ein Ziel, direkt voraus. Mir folgen. Verstanden, Commander. Oh. Sag General Solo, das wird dauern. Wenn es was zu bergen gibt, finden wir es, aber der Schaden ist enorm. Wie geil ist denn Viele Packteile das? Sie haben uns entdeckt. Was? Das wäre nicht so geplant gewesen, hallo? Droide, hack dich rein. Frontkämpfer-Serie. Einzigartige Fälle, jeder Charakter, jedes Raumschiff fliegt durch drei einzigartige Fälle einzusetzen. Okay. Ja. Bessere Version von Frontkämpfer, die der Laufzeit länger. Okay. Die. Das wäre, glaub. Oh nein, shit, falsch. Okay. Dumme Wahl gsi, excuse. Wir machen das nochmal, es hat mir gar nicht gefallen. Wo ist sie da? Hier. Ein Ziel, direkt voraus. Wie war der Takedown gewesen? Neue Ausrüstung. Sag General Solo, das wird dauern. Ja, okay, also. Vielleicht bin ich zu doof, so wie immer. Droide, hack das Teil. Ja, gut. Scan. Müssen wir runter? Wir gehen einfach. Da ist es leicht warm geworden, ganz schnell. Ja. Ja. Los, Droide. Aber ich sehe hure geil aus, hä? Wie man sich das vorstellt, nach Bam, Perfekt. Schildgenerator am Arsch. Vor allem der Spruch war geil gewesen. Sieht schlimm aus. Dass man das Ding nicht mehr reparieren kann. Sehr interessant. Okay. Commander, Rebellenverstärkung nähert sich. Feuer frei. Alle Ziele neutralisieren. Ja, Commander. Verstanden. Warte. Muss ich da gleich mal Waffen wechseln, weil die geht mir irgendwie auf den Sack. Sieht so besser, sag mal. Ah, shit. Hey, Lanton, übersetzt Tour schnell. Das war's. Sammeln und bereit machen zum Abrücken. Ja, das machen wir. Sammeln und bereit machen zum Abrücken. Abrücken. Schön. Gesichert. Okay, das waren niemals alle. Die Rebellen müssen schon weitergezogen sein. Sollten wir auch. Wir sind bei Plattform 4. Gibt's da einen Shuttle? Nein, das sind nur Teiljäger. Umso besser. Wir sollten vorsichtig sein. Wir wissen nicht, wie viele Rebellen hier sind. Nein, wir erledigen sie genau wie den Rest. Heute radieren wir diesen Abschaum ein für alle Mal aus. Das ist unmöglich. Los jetzt, Agenten. Wir können später trauern. Wir müssen jetzt weiter. Los! Wir folgen, Commander. Wir müssen zur Plattform 4 und diese Teiljäger sichern. Hure geil. Ich weiss, das hat man in der Vorschau schon gesehen, aber es ist hure. Nico, Das ist Aufklärung. geil. Oh, ist das geil. Agent Hask, Kontakt So zur Schnitter. geil. Ich muss mit dem Admiral sprechen. Ja, Commander. Stelle sie jetzt Ja, stell durch. Hure geil. Wirklich, einfach der Hammer. Der Hammer. Wie ist die Lage? Vizeadmiral Sloan hat den Rückzug befohlen. Wir verlassen das System. Gehen Sie zu Ihrem Schiff. Überleben Sie. Stand überleben. Ich sende Ihnen die Rendezvous-Koordinaten. Ja, Sir. Wir melden uns, wenn wir die Corvus erreichen. Wie konnte das nur passieren? Oh, ist das geil. Jemand hat einen Fehler gemacht. So geil Das gewesen jetzt gerade. Oberkommando Also ich weiß nicht, ich finde es wirklich genial. Nein, dahinter steckt nichts. Die Rebellen waren in Unterzahl und schlecht bewaffnet. Ganz einfach. Der Imperator hat den Feind unterschätzt und wir haben den Preis dafür bezahlt. Commander, das... Darf ich freisprechen? Nur zu. Wir sind zwar allein ein... Vorsicht, Commander. Rebellenpatrouille nähert sich. Danke, Agent Nico. Wir kümmern uns darum. Ich habe Sichtkontakt zur Patrouille. Wir sollten sie da umlegen, wo sie stehen. Ganz ruhig, Agent. Sie warten auf den Feuerbefehl. Verzeihung, Commander. Hier ist der Bunker. Angeblich ein großes Waffenlager. Wir holen raus, was wir können. Wir erobern diesen Mond zurück. Ich kann es noch gar nicht glauben. Schalte sie aus. So geht das. Bam. Noch mehr. Oh, hinter mir. Ich hole sie. Feind neutralisiert. Sehr gut. Haben es verdient. Tu da mal auf, Kollege. Musst was hacken. Es ist wirklich, also einfach der Hammer, oder? Also besser gut. Wir haben einen Was wollt ihr denn noch mehr? Wer gehört jemandem maulen, Agent, mal sehen, was wir tun. der behauptet, dass ich ein Star Wars Fan? Wehe. Finde ich super da. Das ist absolut genial. So. Da, oh. Gut, MPL. Drücken, um den Werfer auszurüsten. Drücken. Oh, das ist nice. Sehr gut. Oh, sorry. Ja. Die Rebellen haben sie eingekesselt. Wir müssen unseren Trupplern helfen. Los! Was? Nein, ich hab nicht aufgepasst. Scheibenkleister. Oh, Karte. Kann ich noch... Oh. Der Alte. Nee, ich muss wirklich von hier aus wieder. Oh. Vorsicht, Commander. Rebellen. Da nicht aufgepasst, das darf noch nicht passieren. Danke, Agent Nico. Wir kümmern uns darum. Ich habe Sichtkontakt zur Patrouille. Wir sollten sie da umlegen, wo sie stehen. Ganz ruhig. Feuer! Hey, hey. Hey. Wow. Really? Nein, sorry. Nein. Was war das gewesen? Da. Nein. Hä? Bin nicht. Scan den Bereich. Spinnt's mir. Das war ganz dumm gewesen. Hey Gott, ich kann das spielen. Ich bin nicht so blöd. Hey, nein. Gut, da bin ich wieder zu vierteln. Komm da, komm. Nein. Nein. Nein, das darf ich meinen Zuschauern nicht antun. Oh. Hey, aber hallo. So. Oh. Geht's ja gar nicht. So, aber... Was? What? Vorsicht, Commander. Rebellenpatrouille nähert sich. Danke, Agent Nico. Wir kümmern uns darum. Feuer! Schalten Sie auf. Feind neutralisiert. So geht doch das. Hey, Landonner. Wie blöd muss man denn sein? Commander, da ist ein Rebell. So. Das gefällt mir. Zurück. Halt. Wir haben einen Shuttle verloren und werden Da, überrannt. aufmachen. Weitermachen, Agent. Mal sehen, was wir tun können. Jawohl, genau so stelle ich mir das vor. DLT ist gut. Nein, nicht. Oh, die schon. So, neue Fähigkeit. Jawohl, haben wir gecheckt. Komm, da, was nicht mehr auftun. Nope. Den nicht. Ah, jetzt das mal aufpassen, Gesundheit. Hey, dann. Wir müssen unseren Trupplern helfen. Los! Stellung halten und Feuer erwidern! Inferno-Trupp? Das Imperium evakuiert Endor. Drängt die Rebellen zurück. Verstanden, Commander. Wir sind dabei. Ah. Was ist der Teufel da? Hey? Was mache ich denn da? Für einen Seich? Gibt's ja gar nicht. Schnell da. Okay. Hey! Wow. Gute Ballerei da. Shit. Nein, das gibt's doch gar nicht! Wieso denn? Heiland Donnerwetter, das kann ja nicht sein, oder? Tu nicht so blöd. Ernsthaft. Wow, okay, dann halt nochmal. Mann. Vorsicht, Commander. Im eigenen Spiel, das man wirklich gerne hat, so blöd gut, das gibt's gar nicht. Ah, Ich habe Patrouille, komm. Sichtkontakt zur Patrouille. Wir sollten sie darum legen. Tschüss. Schaltet sie aus. Stimmt, das Scan habe ich vergessen. Könnte aber noch brauchen da. Oder? Hey, da. Ist noch eine. Feind neutralisiert. Aha, Rolle geht hier nicht. Schade. Warum immer? Commander, da ist ein Rebellenhinterhalt. Wir haben einen Shuttle verloren und werden überrannt. Weitermachen, Agent. Mal sehen, was wir tun können. Echt das Ding. Okay, das interessiert mich alles nicht. Gut. Ja. Ah, das war nur die Kiste selber gewesen. So, jetzt müssen wir eine andere Position finden. Das kann ja nicht sein da. Was ist denn da los? Heiland, Donnerwetter. Ist ja unmöglich. Ja, komm. Gehen wir halt hier durch. Ist vielleicht auch besser von ganz hinten, weiß es nicht. Gefahrenanalyse. Das war der Kampfläufer! Hure Siech. Die Rebellen haben sie eingekesselt. Wir müssen unseren Trupplern helfen. Los! Stellung halten und Feuer erwidern! Inferno-Trupp? Das Imperium evakuiert Endor. Drängt die Rebellen zurück. Verstanden, Commander. Wir sind dabei. Das ist ein Heavy, hä? Dass man da hinten kann rollen. Warum kann man nicht rollen? Droide deaktiviert. Ja. What? Das waren alle. Das waren alle. Habt ihr jetzt das auch gehört? Wir hatten nicht mit Spezialeinheiten gerechnet. So soll's sein, Sergeant. Dennoch stehen wir in Ihrer Schuld, Commander. Nein, ist ja gut. Raketengewehr. Raketenwerfer. Raketengewehr. Mein Gott, was ist denn heute mit mir los? Ich spiele so ein schönes Spiel und nur Blödsinn am Lernen. Unglaublich. Aber das ist geil hier. Oh, X-Wing. Commander, auf Endor werden Landungen feindlicher Transporter gemeldet. Sie setzen auf Gsi. den ganzen Mond Truppen an. Wir sind nicht mehr lange hier. Ah, es ist einfach immer wieder geil. Oh. Commander, da. Wo? Da unten. Offiziere machen ihre Verbündeten effektiver und können aber Geschütze eines feindlichen Offiziers und nicht mehr zuerst. Okay, gut. Suche nach Gift. Bereit machen, Hask. Attacke! Ja. Was ist jetzt da? Ich krieg sie nicht in Farbenfeld! Ruhe, da nicht. Sind alle weg, oder was? So, ah ja, tatsächlich schon zurückgezogen. Übertrieben, hä? Wahrscheinlich mit der Kanone auf Spatzen schießen, aber ja, egal. Hey, hey, hey! Geht's noch? Scan die Gegend. Okay. Wir sind fertig. Agent Nico, wie ist Ihre Position? Ich bin mit einem Trupp bei der Plattform. Yay! Warte auf Sie und So Agent geil, Carter, übrigens, bevor wir schau mal, es sieht so geil aus. TIE Fighter abgestürzt. Hure Sache. Da sind wir da. Ah, Raketenwerfer, okay, haben wir schon. Nicht zweimal. Oder hier. Wie geil. Agent Nico, Lagebericht. Sehr Commander, gut. die Rebellen haben Plattform 4. Wird ein harter Kampf, das Ding zurückzuerobern. Sie scheint bereit zu sein. Truppler, wir holen die Plattform zurück und evakuieren den Mond. So, wenn was wir die mal. Oh, shit, voll verpasst. Das nützt mir doch nichts. Und dann ist die hier nicht schon. Okay. Ist aber nicht cool. E11. Genau, E11. Mal schauen, ob das etwas nützt. Sicher, also alles killen, was rumläuft. Die TIE-Jäger befinden sich ganz oben, Commander. Das schaffen wir nur, wenn wir alle Rebellen am Boden ausschalten. Dann wissen wir ja, was zu tun ist. Hask, mitkommen. Allzeit bereit. Auf mein Zeichen. Schock! Feuer frei! Schwerer Schütze! Vorsicht! Sie. Wir haben einen Läufer! Commander, die Rebellen haben ein ATST. Kampfläufer ausweichen, los! Rebellenoffizier! Oh shit. Offizier voraus! Komm. Da. Stellen sie doch alle. Dass da kein MMG steht, das ist dann interessant. Wow. Ja, den hätten sie mal gehabt. Wiederhole. Ja, er hätte sie mal gehabt. Der Feuerkraft haben die Rebellen keine Chance auf den Sieg. Ja, gut, das ist jetzt wieder so ein typisch übertriebener Spruch. Oh shit. Nein, verpasst, verdammt. Scheiße. Jetzt ja gar nicht. Weißt du was, du? Du bist da auf der falschen Seite vom Gefecht im Fall. Ne. Rebellen neutralisiert. Die Plattform gehört uns. Zu den Liften. Wir treffen uns oben bei den Teilen. Ja, das machen wir. Sind wir da? Raketenwerfer. Sind wir da? Lift, okay. Noch etwas einsammeln oder so? Nope. Ah, ist das geil. Schaut euch mal die. Ah, das ist geil. Cool. Und da brüllen betanken. Hat da nicht mehr gelangt. Oder ist das sonst irgendetwas Stromsichs? Da bin ich überfragt. Hä? Also, da, definitiv überfragt. So. Ja, ui. Länger interagieren, okay. Den Lift sind wir schon mal gestiegen. Also wir nicht, aber jemand anders. Commander, Kontakt auf der Plattform. Feindliche Truppen sabotieren unsere Schiffe und verhindern die Flucht. Schalten Wegen dem muss man jetzt so langsam laufen. TIE-Jäger für unsere Flucht. Komm. Unter Feuerschutz abrücken. Ich freue mich drauf. Oh. Da ist ein Offizier! Vorrücken! Ab in den Tiger. Korvus bereit machen. Ja, Commander. Komm da! Ey! Nico, das ist Ihr Sieht sicher geil aus, wenn ich da so reinstehe. Gehen Sie in Deckung, Commander. Gehen Sie! Nein, gehen Sie. Ich gehe als Letzte. Ey! Finger weg. Startbereit, Commander. Ich folge Ihnen. Oh shit, nein. Hey! Boah, das ist jetzt ernst da. Hey! Ja, Bro, hey! Fuck. So. Sind Sie noch da, Commander? Jäger gesichert. Wir sehen uns oben. Ah. Huh. Nice.